Hey, ich bin Suli vom Kanal Suli Photography und das ist meine Geschichte. Schon als Kind bin ich fasziniert von Fotografie und habe meine Mom in Wahnsinn getrieben, weil ich den ganzen analogen Film durchgeknipst habe und das Resultat recht scheiße war. So richtig gepackt hat es mich aber nach meiner Lehre als Polygrafin. Und ich habe mir zum Ziel gesetzt, auch können, so wunderschöne Hochzeitsfotos zu machen, wie ich das bei anderen Fotografen habe gesehen. Zuerst habe ich es nebenbei gemacht und die Leidenschaft ist immer wie mehr gewachsen, so dass ich jetzt seit 4 Jahren selbstständig bin und nach wie vor unglaublich fasziniert von den Emotionen, die man durch die Fotografie für immer festhalten kann. In diesem Sinne ist es mir unglaublich wichtig, Community zu leben mit anderen Kreativen. Und darum ist Storyflow und ihre Vision eine absolute Herzensempfehlung von mir.